Warte, doch, da hinten. So, und damit herzlich willkommen zu einem ganz kurzen Stream von Dauntless mit mir, im Green Chaser, zum Abschluss, weil ich mich vorher nicht richtig habe können verabschieden, der Stream einfach abgebrochen ist und es jetzt da auch ein bisschen rumlaggt mit dem Stream. Es zeigt nichts an von wegen online. Aber vorher hat es mir da gezeigt, dass ich Stream gestartet habe. Komisch. Live zeigt es mir immer noch der andere an. Okay. Höchstwahrscheinlich ist es gerade am Spacken. Und da ist der andere. So, und wir sind schon auf einem Zuschauer. Okay. Mein Kanal. So, jetzt live. Gue, Soße, was geht, was geht? Was meinst du, Brudi? Sorry. Der andere wird dir vielleicht noch ein CD online zeigen. Und GTA. Ja, voll, das ist gut möglich. So, okay, dann machen wir da einfach schnell so eine kurze Patrouille da. Du bist seit 20 Uhr wach. Was hast denn du für einen Tagesrhythmus, ey? Shop patrouilliert Tess? Sehr gut, very gut, sehr gut. Und Joseph, bye, I going. Okay, Joseph, schlaf gut, ciao, ciao. Gut geschafft. You Ja, did hast it? geschafft. Nice, Yes, I Alter, nice. Bis später. Ciao, ciao. Irgendwie spinnt der Booster, Mann. Hat er keinen Perma-Boost? Ist das normal? Thermoboost. Perma, permanent. Aha, nein, das ist nicht normal. Da hast du einen Bug. Ich weiß nicht, wenn du damit kannst umgehen, nutzen und sonst ist scheiße. Ja, bis es weggeht, bis auch immer es so lange heben tut. Ja, das hebt jetzt noch ein Zeitchen. Ah nein, der ist jetzt auch nach dem Respawn weg, glaube ich, oder? Ja. Schon? Ja, vorher, ja, Oh, weil nice. ich habe nur so ein bisschen, wie soll ich sagen, Farben sind noch verdammt komisch, aber Okay. Ja, und ist ein meine bisschen lieben verschwommen. Zuschauer, wie ihr da gerade seht, Entschuldigung, noch kurz. Ich bin Okay, jetzt Green Jay, der grüne Power Ranger. Go, go, Power Ranger! So, jetzt darfst du wieder, Entschuldigung. Oh, kein Problem. Du hast deine Kundschaft. Voll, Mann. 200 da Leute. Oh, ich fühl's so, Brudi. Ich hab gedacht, das geht jetzt noch ewig, bis wir die 200 haben. Jetzt sind wir auf 207. Shit. Ah, fuck, man. An dieser Spirale drin. Ah. Alter, Ah, 20 Abos habe ich heute bekommen. Shit. Leute, ey, nochmal danke euch viel, viel mal. Wirklich, ist hammergeil gsi. Ja, richtig nice. Und da laggt's um, das heißt, wir gehen da schnell ins Hauptmenü zurück. So. Richtig, richtig nice. Danke euch viel, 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 viel mal. Geil, Alter. Freut mich hure. Und ja, das heißt für uns jetzt, wir müssen 200er Abo-Special machen. Und zwar so schnell wie möglich. Ja, erstens musst du Dings haben. Was du preislich geben wirst und auch wie viele Leute. Ja, gut, weißt du, jetzt müssen wir zuerst mal das Video machen, das 200er Abo Video Special. Den Rest müssen Das wir uns auch noch. zuerst noch überlegen. Was wir da machen und wie und warum und wieso und wann Du und kannst wo. aber auch die Leute fragen. Zum Ja, Beispiel jetzt, sowieso. dass du Namen aufschreibst, Verlosung machst. Ja, und nachher das Ganze, weißt du, so wie oldschool Namen rauspickst. Na, voll. Und da kannst du dir halt überlegen, du willst irgendetwas für auf PSN gehen, oder für PC oder für Xbox, je nachdem. Na, voll. Aber da du ja eher hauptsächlich auf dem PS zockst, also. Na. Ja, eh. Was denn noch? Muss eben auch mit dem Timmy noch reden, weißt du? Also mit dem Slendy. Weil das machen wir dann immer zusammen und ich bin im Moment eben ein bisschen broke und muss schauen, wie es bei ihm aussieht, weil wir gehen jetzt zusammen in die Ferien und er zahlt das. Also denke ich, ist er auch verdammt broke. Darum müssen wir da jetzt gerade ein bisschen schauen, wie wir das dann machen. Aber irgendwie bringen wir das schon noch an. Eben, jetzt machen wir dann zuerst mal das Video. Und dann erklären wir dort noch genau eben, dass wir noch eine Verlosung machen, aber wann wir das dann werden machen und so weiter, you know. Alter, was ist das für eine Spirale, wo du da produziert hast, Mann? Doppelspirale. Doppelspiel. Ah, die böse, ja, voll. Dort ist ein Weg richtig und einer falsch. Welche? Warte, warte, warte. Der Du musst obere oder unten der untere? fahren, du musst unten fahren. Okay. Der obere ist zu. Alter, da ist nichts im Gehirn außer Troll Maps. Ja, wenigstens langsam habe ich ein bisschen ein Feeling für die ganze Wallrides. Ja, voll. Langsam hast du es easy im Griff. Also, hätte ich es nicht, dann müsste ich mich wirklich schämen und sofort aufhören gamen. Nach 7 Stunden. Ich schwöre, Alter. Kannst du Dings, dein Special damit anfangen? Sagen, da haben wir eine Person, die sich überhaupt Mühe gibt, um das Game lernen. Ich 7 Stunden auf schwöre, der gleichen Alter. Map, Mann. Mal schauen, was der Schein dann sagen wird. Die hätte ja Ich noch weiß nicht, ich dort glaube, das erzählen wir ihm nicht, sonst kommt er nie mit uns zocken. sagen. Ja, wenn der hört, 7 Stunden, eine Map. Ah, ciao zusammen. Ja, ich bin an dieser Map hängen geblieben, nicht die. Ja gut, das stimmt schon. Ah, dein scheiß Schleudertrauma Und bei ihm am werden wir Anfang. ja nicht gerade so wie bei dir am Anfang einfach mit so harten Maps anfangen. Ja, Wir machen wir dann ein bisschen easier. Da gehen wir Step by Step ja, für die nächsten 1 Monat. voll. So wie ich ihn kenne, das würde ihn aber zum Ausrasten bringen. Sagen, so wie ich ihn kenne. Der wird nach 15 Minuten oder 20 Minuten wird er schon weg sein. Die Map meinst Nicht nur die Map allgemein, also wenn er, ich sage so wie ich ihn kenne, nach 15 Minuten oder 20 Minuten bis so einer Map oder so. du? Oh, ja, das glaube ich, Wo Mann. die Ja, ganze eben, Zeit darum 5 fangen wir Stunden bei in der ihm ein Schule bisschen fahren. feiner an. Nein! Nein! Ich bin an einen scheiß Kante angekommen. Am Schluss. Ich bin fast da gewesen. Psycho. Fick dich, Mann. Kollege. Oh, fick. Ist das der letzte scheiß Knochen, Mann? Im Gegenzug zu den anderen ist der einfach Ja, voll. Forest. Schauen, wo du Ja, nein, die noch Map habe ich irgendwie- mir wirklich, also während ich sie am Bauen war, bin die ganze Zeit gedacht, dass ich einfach mal will eine chillige Map machen, wo man gemütlich kann ein bisschen Wallride fahren und so. Ist da ein Punkt? Also wenn du an einem Punkt schon Ein Punkt solltest hat es mindestens immer, Brudi. Aber wenn du, so wie ich dich jetzt kenne, seit 2 Tagen mit deinen Maps und so, wenn du an einem Punkt so etwas gebaut hast, dann hast du irgendwo so schnell irgendetwas versteckt. Also. Ja, du hast irgendwo etwas versteckt. Ja. Nein, würde ich jetzt so nicht sagen. Ist es so offensichtlich, dass es versteckt ist? Hä? Ja, du lachst also ja. Ja. Maybe. Nicht maybe. Das grusige Lachen erzählt schon alles. Hey, das ist nicht grusig. Anscheinend haben wir beide coole Lachen, Bro. Nein, momentan ist Dinge einfach grusig. Wie ein Monster, man. Wie ein Psycho. Es wird dich noch im Schlaf verfolgen, Mann. Psychopath. Nein, mich eher weniger. Andere Leute, ja. Die, die deine Maps ausprobiert, bestimmt. Alter, ich wäre, wenn ich so leicht zum Ausrasten wäre, dann wäre ich schon an einer anderen Map ausgerastet. Also. Ah, Haben sie schon. der letzte zwar 7 Stunden gebraucht, aber ich habe 7 Stunden gemacht. Ja, super. Bis zum Schluss. Ohne Abkürzung, ohne Abkürzung, ohne gar nichts. Ja, Mann. Kein Checkpoint geholt. Nicht. Und verdient beendet, Mann. Verdient. Ja, knapp. Knapp. Ja, Das ist ich so stell dir wie- vor, der Joseph wäre dort schon ins Ziel gefahren. Ja, dann hätte ich trotzdem noch geschafft. Weil ich habe dann ja nur 20 Sekunden. Ja, aber ob du die ganze noch so schnell geschafft hättest, weil du hast ihm Sind schon, bevor du 0, losgefahren bist, gesagt, er soll rein. Nein, das ist ja 0, ja, okay, das dort, ja. Aber ich meine jetzt am Schluss. Ah, Ist ja, ja das, ja, das habe ich nicht gemeint. Ich habe gemeint, dort, Ja, wenn er vorher reingefahren wäre, ja, dann nicht, Voll. Ja. Das wäre Alter, wo dann ist der- wo ist der gewesen. Checkpoint? Wo ist der Checkpoint? Hast du den wieder aufgestellt? Hast du da oben keinen Checkpoint angestellt? Wo bist denn du jetzt? Ich bin ja durch die erste Todesspirale hochgelandet. Also du bist von dem Dings runtergefahren, von dem Teil da, von dem komischen Sprung dort, meine ich. Und dann bist du dort zu der Spirale runter und jetzt bist du raufgefahren. Ja, dort, wo ich ja gesagt habe, ob du dort zwei Wege reingebaut hast. Okay, dann tu respawn und fahr alles nochmal zurück. Hä? Trololol. Da hat es ja noch einen Weg, wo wieder raufgeht. Du musst hinter dich fahren. Also am Spawnpunkt musst du hinter Schiel gehen. Steht du den ganzen Weg nochmal rauffahren bis zu dort, wo du gelandet bist etwa. Und dann dort sollte der Checkpoint sein. Das ist dein versteckter Scheißwitz gewesen. Ja. So hast du ihn gefunden. Bist du jetzt glücklich? Nein. Nein. Könnte dich eigentlich erwürgen, aber lassen wir es mal so. Okay. Hätte ich's dir eventuell früher sollen sagen. Ja. Okay. Easy, nächstes Mal. Jetzt muss ich trotzdem dort rauf. Ja. Ja. Aber ich find's herrlich, wie einfach immer alle straight dort direkt rauffahren, Mann. Ja, bei mir ist es nicht gegangen, anders gegangen, sonst hätte ich das höchstwahrscheinlich bemerkt. Weil ich habe ja den Bug gehabt. Naja. Boom. Come on. Gott in die Fresse. Nein, zu Und tief. tot. Geil. Sehr, sehr geil. Machst aber langsam Damage, hä? Ja, voll. Also gut, das ist jetzt auch nur eine normale Schockpatrouille gewesen. Aber trotzdem. Damage ist Damage. Voll. Ah, jetzt habe ich Knarren auf 525. Jetzt läuft langsam. Aber die Viecher da in der Prüfung, die sind immer noch. Pff. Die bringe ich noch nicht an. Ja. So. Gut, ja, und das wäre unser kurzer Stream auch schon gewesen. Damit bedanke ich mich nochmal ganz herzlich für die übelst vielen Abos, die wir heute bekommen haben. Ohne Scheiß, ey Leute, danke viel mal. Richtig geil, freut mich mega. Und ich wünsche euch, schlafen gut und alle, die jetzt aufstehen, guten Morgen miteinander und schönen Tag noch zusammen. Ich bin jetzt erstmal weg. Ihr hört von mir dann zu Abend wieder. Bis dann, euer Green Jay. Peace. Und auch noch ein fettes Dankeschön an Murat, dass er da all die Stunden durchgehabt hat. Nice gsi, Mann. Freue mich aufs nächste Mal. Also, wir hören uns, Leute. Hoffe, ihr habt Spaß gehabt. Ciao zusammen.